Im Juli landen im Gartencenter viele Stauden auf dem Restetage. Die Blüten sind verblüht, einige Blätter hängen und der Preis wurde reduziert. Das sieht zunächst nach einem schlechten Kauf aus. Doch genau hier machen viele Gartenfreunde einen Denkfehler. Eine verblühte Staude ist nicht automatisch eine schwache Pflanze. Wenn Wurzelballen und Austriebe gesund sind, kann aus dem unscheinbaren Topf schon im nächsten Jahr ein kräftiger, blühender Horst werden. Der Trick besteht also nicht darin, jede reduzierte Pflanze mitzunehmen. Du musst die richtigen Stauden auswählen. In diesem Video zeige ich dir 9 robuste Pflanzen, die jedes Jahr wiederkommen und mit der Zeit immer schöner werden. Eine davon füllt schwierige Schattenplätze, mehrere vertragen nach dem Anwachsen erstaunlich viel Trockenheit. Und die letzte kann noch blühen, wenn längst die nächste Generation deinen Garten übernommen hat. Prüfe beim Kauf 3 Dinge. Der Wurzelballen sollte fest zusammenhalten, die Pflanzenbasis darf nicht faulig oder matschig sein und zwischen alten Trieben sollten gesunde Knospen oder frische Blätter zu erkennen sein. Verblühte Blüten sind kein Problem, schwarze, weiche Wurzeln dagegen schon. Pflanze im Juli möglichst an einem bedeckten Tag oder am Abend. Tauche den Topfballen vorher gründlich in Wasser und halte die Erde in den ersten Wochen gleichmäßig feucht. Bei großer Hitze wartest du besser auf kühlere Tage. Nummer 9. Die Funky. Beginnen wir mit einer Pflanze für halbschattige und schattige Bereiche. Funkien, auch Hosta genannt, überzeugen mit großen, dekorativen Blättern. Je nach Sorte erscheinen sie grün, blaugrün, gelblich oder auffällig panaschiert. Aus einem kleinen Topf kann innerhalb weniger Jahre ein eindrucksvoller Horst entstehen. Robuste Sorten mit festen, dickeren Blättern werden oft weniger stark von Schnecken geschädigt als sehr zarte Funkien. Vollkommen schneckensicher ist allerdings keine Sorte. Wichtig ist, Schatten bedeutet nicht automatisch feuchten Boden. Unter großen Bäumen konkurrieren Funkien mit den Wurzeln um Wasser. An einem humosen, frischen Platz können sie dagegen viele Jahre nahezu ungestört stehen bleiben. Gib ihnen von Anfang an ausreichend Raum. Was heute wie eine Lücke aussieht, kann in wenigen Jahren vollständig ausgefüllt sein. Nummer 8. Die Taglilie. Die Taglilie wächst selbst dann zuverlässig weiter, wenn im Garten nicht alles nach Plan läuft. Ihre schmalen, grasartigen Blätter bilden dichte Horste. Darüber öffnen sich im Sommer zahlreiche trichterförmige Blüten in Gelb, Orange, Rot, Rosa oder dunklem Violett. Jede einzelne Blüte hält meist nur einen Tag. Doch die Pflanze bildet so viele Knospen, dass über Wochen immer neue Blüten erscheinen. Taglilien mögen sonnige bis leicht halbschattige Plätze und kommen mit normalem Gartenboden gut zurecht. Besonders wirkungsvoll sehen 3 Pflanzen derselben Sorte aus. Mit jedem Jahr wachsen sie enger zusammen und bilden schließlich ein geschlossenes Band. Genau darin liegt der Vorteil eines langlebigen Staudenbeetes. Es muss nicht jedes Frühjahr neu erfunden werden. Es darf langsam zusammenwachsen. Nummer 7. Der Steppensalbei. Wenn du viel Blüte mit wenig Pflege verbinden möchtest, solltest du den Steppensalbei kennen. Sorten wie Caradonna bringen mit violetten Blütenähren und dunklen Stielen eine klare Struktur ins Beet. Bienen und Hummeln besuchen die Blüten intensiv. Steppensalbei liebt Sonne und durchlässigen Boden. Nach dem Anwachsen verträgt er trockene Phasen besser als viele üppige Sommerstauden. Sein größter Vorteil zeigt sich nach der ersten Blüte. Schneide die verblühten Stiele geschlossen zurück und gib der Pflanze danach etwas Wasser. Häufig treibt sie frisch aus und zeigt später eine zweite, kleinere Blütenrunde. Eine einzige Pflegemaßnahme verlängert so die Blüte um viele Wochen. Und wenn zwischen solchen aufrecht wachsenden Stauden kahle Erde sichtbar bleibt, brauchst du die nächste Pflanze. Nummer 6. Die Katzenminze. Katzenminze bildet lockere, blau-violette Blütenpolster und eignet sich für Beetränder, Wege oder den Platz vor Rosen. Dort verdeckt sie kahle untere Triebe und verbindet einzelne Pflanzen zu einem harmonischen Gesamtbild. Die bekannte Sorte Walker's Low bleibt trotz ihres Namens nicht winzig. Mit den Jahren kann sie einen erstaunlich breiten Horst entwickeln, ohne sich so aggressiv auszubreiten wie Küchenminze. Katzenminze bevorzugt Sonne und einen durchlässigen, nicht zu nährstoffreichen Boden. Zu viel Dünger macht die Triebe weich. Nach der ersten starken Blüte kannst du die Pflanze kräftig zurückschneiden. Kurz danach bildet sie frische Blätter und oft noch einmal zahlreiche Blüten bis in den Spätsommer.
Sie ist kein lauter Mittelpunkt, sondern eine Pflanze, die das gesamte Beet voller und ruhiger wirken lässt. Nummer 5. Die hohe Fetthenne. Wenn viele Sommerstauden nachlassen, beginnt die hohe Fetthenne erst richtig interessant zu werden. Sorten wie Matrona tragen kräftige Stiele, fleischige Blätter und flache rosafarbene Blütenschirme. Im Spätsommer werden sie zu einer wichtigen Anlaufstelle für Bienen, Hummeln und Schmetterlinge. Die Fetthenne liebt sonnige, eher trockene Standorte. Ein zu nährstoffreicher oder dauerhaft feuchter Boden macht die Triebe weich. In magerer, durchlässiger Erde bleibt die Pflanze meist stabiler. Nach der Blüte solltest du die Stängel stehen lassen. Die trockenen Blütenschirme geben dem Beet im Winter Struktur und sehen mit Raureif besonders schön aus. Erst im zeitigen Frühjahr schneidest du sie bodennah zurück. Diese Staude spart also nicht nur Arbeit. Sie verlängert die Wirkung des Beetes bis weit in den Winter hinein. Die nächste Pflanze blüht dagegen so lange, dass du beinahe vergisst, wann sie damit begonnen hat. Nummer 4. Der Storchschnabel Rosanne. Rosanne gehört zu den ausdauerndsten Blühern unter den Storchschnabelsorten. Ihre blau-violetten Blüten erscheinen oft vom Frühsommer bis weit in den Herbst. Die Pflanze wächst breit und locker. Sie bedeckt freie Erde zwischen höheren Stauden und schiebt sich sanft zwischen Rosen, Gräser und Salbei. Rosanne gedeiht in der Sonne und im Halbschatten, solange der Boden nicht dauerhaft nass ist. Wird sie im Hochsommer zu groß oder wirkt erschöpft, darfst du sie zurückschneiden. Danach baut sie sich neu auf und blüht weiter. Das macht sie wertvoll für Beete, die natürlich und üppig aussehen sollen, ohne ständig neu bepflanzt zu werden. Nummer 3. Der Purpursonnenhut. Jetzt kommen wir zu 3 Stauden, die deinem Beet nicht nur Fülle, sondern echten Charakter geben. Der klassische Purpursonnenhut, botanisch Echinacea purpurea, trägt rosafarbene Blütenblätter, rund um eine auffällige Mitte. Bienen und Schmetterlinge finden hier reichlich Nahrung. Die natürlichen rosafarbenen Formen sind häufig robuster als manche stark gezüchtete Sorte in Orange, Rot oder Gelb. Entscheidend ist aber vor allem der Standort. Sonnenhut braucht Sonne und einen Boden, in dem sich im Winter keine Nässe staut. Winternässe ist einer der häufigsten Gründe, warum eine eigentlich robuste Pflanze plötzlich verschwindet. Lass die Samenstände im Herbst stehen. Sie geben dem Beet Struktur und Vögel können sich an den Samen bedienen. Fühlt sich der Sonnenhut wohl, sät er sich manchmal vorsichtig selbst aus und bleibt so über viele Jahre im Garten. Nummer 2. Der Gartenflox. Der Gartenflox gehört zu den Pflanzen, deren Duft viele Menschen sofort an alte Bauerngärten erinnert. Seine großen Blütendolden leuchten in Weiß, Rosa, Rot oder Violett. Manche Sorten duften besonders am Abend angenehm süßlich. Achte beim Kauf auf eine robuste und möglichst wenig mehltauanfällige Sorte. Pflanze Phlox nicht zu eng, damit Luft zwischen den Trieben zirkulieren kann. Gieße möglichst direkt auf den Boden und nicht ständig über die Blätter. Anders als Fetthenne oder Katzenminze möchte Phlox nicht dauerhaft trocken stehen. Er bevorzugt einen nährstoffreichen, gleichmäßig frischen Boden. Eine dünne Mulchschicht hält die Feuchtigkeit länger im Boden. Lass dabei etwas Abstand zu den Stängeln. Mit seiner Höhe bildet Phlox einen wunderbaren Hintergrund für Salbei, Katzenminze oder Storchschnabel. So entsteht aus wenigen Arten ein Beet, das geplant aussieht, aber nicht steif wirkt. Und nun kommt die Pflanze, bei der Erfolg oder Enttäuschung oft an wenigen Zentimetern Erde hängt. Nummer 1. Die Pfingstrose. Eine Pfingstrose ist keine Pflanze für nur eine Saison. Sie ist ein Stück Gartengeschichte. In vielen alten Gärten stehen Exemplare, die schon von Eltern oder Großeltern gepflanzt wurden. Jeden Frühling treiben sie erneut aus. Im Mai oder Juni öffnen sie ihre großen, oft herrlich duftenden Blüten. Damit eine Staudenpfingstrose zuverlässig blüht, ist die Pflanztiefe entscheidend. Die Knospen am Wurzelstock sollten nur etwa 3 bis 5 Zentimeter mit Erde bedeckt sein. Sitzt die Pflanze deutlich tiefer, bildet sie oft viele Blätter, aber kaum Blüten. Eine gut durchwurzelte Containerpfingstrose kannst du auch im Sommer pflanzen, sofern keine große Hitze herrscht und du sie anschließend sorgfältig wässerst. Der frühe Herbst ist häufig noch günstiger. Wähle den Platz mit Bedacht. Pfingstrosen möchten möglichst nicht mehr umgesetzt werden. Gib ihnen Sonne, ausreichend Raum und Geduld.
In den ersten Jahren entwickeln sie sich manchmal langsam, danach werden sie mit jedem Frühling eindrucksvoller. Vielleicht ist genau das der schönste Gedanke an einer langlebigen Staude. Du pflanzt sie heute für dich selbst. Aber vielleicht blüht sie eines Tages für einen Menschen weiter, den du heute noch gar nicht kennst. Du musst dein Beet also nicht jedes Frühjahr neu bepflanzen. Mit den richtigen Stauden wird dein Garten von Jahr zu Jahr eingewachsener, ruhiger und persönlicher. Welche dieser neuen Stauden wächst bereits bei dir? Und gibt es in deinem Garten eine Pflanze, die schon von deinen Eltern oder Großeltern stammt? Schreib es gern in die Kommentare. Wenn dir solche ehrlichen und alltagstauglichen Gartentipps gefallen, abonniere Garten Lea. Hier geht es nicht um den perfekten Schaugarten, sondern um Pflanzen und Methoden, die im echten Garten funktionieren.